Hier kunnen we niet heen. Succes. Was bist jetzt so dunkel? Ich weiß auch nicht. Bei Insta sieht man auch nicht, wer da draußen. Nee. So, servus. Grüß euch. Sind wir einmal wieder da, gell? Ja, da sind wir wieder. Mei, war das jetzt aber ewig, oder? Ah, unglaublich. Also, ja. Sehr lang. Ja. Ja. Irgendwann, bevor es Sommer worden ist, glaub ich. Ja, das so mit, was war das letzte? Lippstöckel haben wir, eine Lippstöckelsuppe haben wir gekocht. Ah, genau, die gute Lippstöckelsuppe. Ja, aber live waren wir, ich glaub, im März. Schmarrn, nein, da waren wir ja eingesperrt, gell, im März. Nein, wir haben einmal Fotzentücher haben wir verschenkt. Ja, genau. Gell? Da haben wir, ja, das war mit dem Meterstab, gell, haben wir, und dann waren wir einmal da hinten gestanden. Vor einem Busch waren wir gestanden. Mit Abstand. Genau. Ja. So, ja, jetzt müssen wir ja heute, gell, am Volkstrauertag, also für uns am bayerischen Volkstrauertag. Also für uns schon ganz arg, ja, weil eigentlich wollten wir ja dieses Jahr wieder naufgehen. Unser einjähriges Wiesn-TV-Jubiläum feiern, aber können wir ja nun leider nicht. Nein. Aber, ja, Scheißendeckel ist das. Seit einer Stunde warrt ja uzapft, gell? Ja. Wird um 11 uzapft, nicht um 12. Na, um 11. Um 11. Ja, deswegen ist unser Bier schon so lack. Ja, da ist so gar kein Schaum nimmer drauf, gell? Ja, pfui Deiwel. Also, ich trink heut ein kleines, ich muss heut noch Auto fahren. Aber wir stoßen einmal an auf die Nicht-Wiesn, auf ganz traurige Nicht-Wiesn, aber trotzdem. Hast du mich angeschaut? Freilich hab ich dich angeschaut. Gut. Prost auf euch. Prost. Ich muss aber einmal rülpsen nach dem Bier. Mach doch sowas nicht, wenn ich trink. Entschuldigung. Ach ja, weil man rülpst halt. Das kennen die Leute bestimmt auch schon von dir. Na, in Bayern ist das halt so, gell? Schau mal, was du tust. Ja, oh, ich hab das auch gemacht. Schau, das nicht da so. Halt, halt, wollen ja keine Schleichwerbung nicht machen. Hab ich auch Werbung drauf? Nein, das ist so klar, das sieht keiner bei dir. Nein, das stimmt. Ja. Ja. Ja, was sollen wir jetzt noch verzählen? Also, es ist so, dass wir ganz arg traurig sind, weil es eben nicht stattfindet. Aber wir haben uns denkt, wir holen uns die Wiesn nach Haus. Deswegen sind wir jetzt da mit unserem, mit dem Elmar. Mit dem Elmar. Habt ihr ihn schon gesehen, ja? Unseren Kleinen. Genau. Der war ja auch schon lang nimmer da. Ja, der hat seine Fotzentücher, hat er da unten an. Na ja, stimmt, gell. Ja, das hat er da mit seiner Katz unten drauf. Allweil in die Armbeuge husten, gell? Immer in die Armbeuge. Ist ganz wichtig, allweil noch. Irgendwas wollt ich noch sagen. Ja, stellt euch vor, uns gibt's jetzt echt schon über ein Jahr. Ja. Für das eine Jahr haben wir jetzt nicht so viel gemacht, aber. Aber viel da. Ja. Wir haben schon viel da. Wir haben getextet. Ja, genau das wollt ich noch sagen. Wir hätten ja vielleicht auch schon ein neues Liedl, gell? Ja. Das heißt, Fertig war's schon, aber eine von uns zwei. Was, das Lied heißt Fertig war's schon? Nein, nicht Fertig war's schon. Eine von uns zwei hat allweil keine Zeit zum Singen. Die, weiß ich auch nicht, was da los ist. Die kommt nicht und dann singt sie das nicht fertig und das, ich sag's euch, das ist so eine blöde Goaß. Manchmal. Also die, aber das ist die Wahrheit, ja, also hauen wir eine rein. Die, die nicht zum Singen kommt, das ist so eine blöde Goaß. Ach so, die, ja. Ja, ja. Ja, ich find auch. Gell? Also. Ja, na, weil dann hätten wir schon quasi was Neues für euch. Ja, weil da wart ihr ja auch so mit dabei, mit den Wörtern und so. Ach, das? Ah, nicht. Ah, dann hätten wir sogar zwei neue. Nein, hätten wir sogar zwei neue. Aber kommst du nicht einmal für eins? Ja, Scheißendeckel. Scheißendeckel. Darf man das sagen? Freilich. Müssen wir so ein Piep drüber packen. Nein, so. Okay. Und was noch? Ja, ich hab einen Efeu im Haar, der stört mich grad. Entschuldigung. Einen Hopfen hab ich nicht gekriegt. Nein, das ist ja schon zu spät für einen Hopfen, der ist ja schon verarbeitet, du. Stimmt, warte, nochmal, komm. Ja, aber der ist ja schon. Ein Prosit, ein Prosit. Auf koa Wiesnzeit. Du, ja, leider, aber trotzdem Prost, gell? Ich bin schon gleich leer, schau. Ja, das ist blöd. Saublöd, aber ich muss halt noch leider Auto fahren, dann trink ich net so. Na. Dad ich schon, aber darf man ja net. Ja, da haben da so blaue Leit a bissel was dagegen. Blau? Ja, die sind ja nimmer grün. Ja, aber warum sind jetzt die Blauen, die sind blau und man darf nicht blau Auto fahren? Da stimmt was net. Na, die hätten eine andere Farbe, die hätten grün bleiben sollen. Oder rosa. Ich wär ja für rosa. Aber gut, das ist eine andere Polizist? Das ist eine andere Geschichte, gell, das geht net. Das ist dann so YMCA-mäßig, das haut net hin. Na, na, das haut net hin. Na. Ja, ich muss jetzt schnell ein Stickel Brezen essen, weil wenn eine Brezen vor mir liegt, dann lagt, dann muss ich immer ein bissel was essen, weil eine Brezen, die flackt net einfach am Tisch, die muss gegessen werden. Ah, das mit dem Obatzten wird nix, mit dem Obatzten. Ich hab ja gehört, es gibt Leute, die sagen Angebatzten. Das ist dann auch eine Brezel. Ja, eine Brezel. Die, die was Angebatzten sagen, das ist eine Brezel. Eine Brezel. Das ist, ihr Lieben, hab ich einen Lippenstift auf die Zähne? Nein, heit net. Das fühlt sich so an. Nein, heit net. Aber jetzt mal, liebe Bayern, was ist denn eine Brezel? Das musst einen Ami fragen, weil die sagen Pretzel. Und ein Angebatzter. Ja, das ist auch eine Maß Bier. Ja, eine Maß. Eine Maß Bier. Eine Maß Bier. Eine Brezel und ein Angebatzter. Na, aber das machen wir nicht. Bei uns ist das einfach nur eine Maß, eine Brezen. Eine Brezen. Und der Obatzter. Und der Dackel. Der hat auch Hunger, der Dackel. Der Elmar hat Hunger. Ja. Ja. Der Elmar hat ja was mitgebracht für euch, gell? Wir sind ja nicht einfach nur so da. Na. Na, das war ja langweilig, weil wir sind zum Essen da. Ja, das auch. Sie hat ja gesagt vorher grad, wir holen uns die Wiesn heim. Natürlich müssen wir schauen, dass wir die Wiesn auch zu euch heimbringen. Und haben uns da überlegt, wir verlosen einmal wieder was. Du hast was überlegt, weil ich Nee, ja, na, sie hat's aber gemacht, gell? Weil ich kann gar nicht überlegen, ich hab ja da nicht so viel. Ja, jetzt hast du mich rausgebracht, das schafft's allweil wieder. Na? Na, wir haben was für euch. Ach so, ja, wir haben was für euch und ihr müsst was tun dafür. Und zwar müsst ihr uns euer verrücktestes, lustigstes Video, na, oh mein Gott, ein Foto von der Wiesn schicken. Egal aus welchem Jahr, egal was da drauf ist. Also ihr müsst drauf sein, das war schon schön. Kann auch von 1900 irgendwas sein, völlig egal. Also sucht es einmal im Schuhkarton, falls es noch nicht digital ist, und dann fotografiert es ab und bei Facebook postet es auf unsere Pinnwand. Und bei Instagram postet es bitte auf eure Pinnwand und jetzt uns bitte markieren. Markieren. Und zwar Alpen Unterstrich. Genau. Du. Ganz wichtig, wir können leider da nicht lesen, was da steht, weil da ist ein Brüllen. Doch, ich kann's lesen. Ach, gib halt nicht allweil so. Wo bleibt mein Knutsch? Mei, ja, aber ehrlich jetzt auch. Oh, warte mal, ich muss mir erst einmal in. Ja, da muss sie sich gleich schick machen, gell? Warte, geh ein Stück vor. Oh, da geht's gleich viere. Jetzt hast du was, jetzt hast du dann. Hi. Das ist schon Tradition, ja, das ist herrlich. So, jetzt bin ich nochmal draußen, also heit hab ich's nicht so. Du sollst jetzt da nicht flirten nebenbei, das bringt nix. Schon eigentlich. Eine Brezel ist das Bade. Was? So viel zum Thema, sie kann's lesen, gell? Braucht's auch Brüllen. Eine Brezel ist das Buzi bei der Brezen. As Buzi? Ah, die Kleinen, die Knusprigen. Das sind die Brezel. Ja, ich weiß. Was hab ich denn jetzt da? So, das ist eine Brezel. Ah ja, stimmt. Mei, ja, da gibt's ja Bierbrezeln. Ah, das sind die größeren, knackigen da. Jetzt sind wir schon wieder rausgekommen. Ist ja wurscht. Wir haben ja was für euch. Wir sind ja interaktiv, oder? Ja, voll. So interaktiv. Ja, wir haben was für euch. Also, wenn ihr euer Foto, das Bier ist schuld. Prost. Wenn, ich kann nimmer. Nicht ausspucken. Aber schlucken. Oh, warte mal. Merci. Hatte schon kurz Angst vor deiner. Na. Mei, warst wieder zu nah. Also vor meiner Mama brauchst keine Angst haben. Das ist eine ganz eine Nette. Ja. Ja. Ja, kann man jetzt nix sagen. Nein. Also jetzt nochmal, sonst krieg ich's wieder mit dem Kochlöffel, deswegen darf ich nix sagen. Au. Das ist nix. Aber ich mag gar keine Kochlöffel. Ich bin noch nicht so der Freund von. Ups. Der klassische Bierrülps, ja, gut, dass es kein Geruchshandy gibt. Ja, jetzt müssen wir aber schnell, weil sonst. Ja, schnell. Also. Ja, das gehört doch hier. Also. Ich habe Haare auf der Brust. Ja, ja. Also, euer Foto und wir suchen dann irgendwie das Lustigste aus und mal schauen. Oder wir lassen abstimmen, müssen wir mal gucken. Gucken. Na, müssen wir da mal schauen. Na, gucken dun mer gar nix. Gucken dun mer, na. Oh, was ist denn da los? Du mit deiner Brezel hast mich ganz aus dem Dialekt gebracht. Und dann könnt's was gewinnen. Und zwar hat das da hier die liebe Marianne für euch genaht. Ich find das ja zucker, zuckersüß. A Brezen mit Salz, gell? A Brezen mit Salz. Ich geh nur mal ein Stück vor, dass man das Salz auch gescheit sieht. Das Salz, gell? Und natürlich, ganz wichtig, liebevoll bestickt. Ja, ihr müsst euch das jetzt andersrum vorstellen, weil jetzt steht da Urt Nepal. Urt Nepal. Ja, das kann dein neues Liedl werden, der Urt Nepal. Ja, ist das, hock di wieder hin. Also das könnt's gewinnen, schickt uns. Prosit, ein Prosit der Gemüt. Ich sag's einmal durch die Brezen durch. Der Bier tut dir nicht gut, merk ich schon. Gell, also es rentiert sich, da mitzumachen. Schickt uns das Foto. Es wird lustig. Wir haben ja schon ein paar gezeigt von uns, ein paar lustige. Gibt's bestimmt noch ein paar andere, aber das, wir können es ja nicht gewinnen, wir haben's ja verlost. Ja. Ja, wir hoffen, dass wir jetzt wieder öfter da sind, gell? Das war schon schön. Ja, das kriegen wir jetzt schon hin. Jetzt ist der Sommer rum, jetzt sind wir aus der Sommerpause wieder da. Mei, das Aachkatzerl kommt. Grüß dich, Aachkatzerl. Mei, das ist nett. Solang mir das jetzt nicht auf den Kopf scheißt, dass mir das, ja. Schad, dass ihr das nicht sehen könnt, weil das ist so nett. Das ist nämlich rot mit einem schwarzen Schwanz. Ja, es ist ein Mischling. Multikulti. Multikulti. Ja. Ja, das war's jetzt eigentlich schon von unserer Seite, oder? Schad eigentlich. Wir sind jetzt da grad so dabei. Ja, so voll mittendrin, statt nur dabei. Was macht jetzt ihr, solang es keine Wiesn gibt? Ja. Ich mein, jetzt müssen wir 2 Wochen irgendwie um und um kriegen. Schad eigentlich, gell? Eigentlich müssten wir jetzt jeden Tag online sein. Live. Ja, müssen wir, ja. Das kriegen wir zeitlich wahrscheinlich nicht ganz hin. Wir versuchen ein bisschen öfter, ja, aber ja. Ja. Vielleicht bauen wir uns auch irgendwo ein Karussell. Das kannst du schon haben. Trinkst du ein bisschen mehr Bier, dann hast du ein Karussell da. So schaut's aus. Das ist das Karussell to go. Ja, das könnt. Wie lang haben wir Zeit zum Suchen, zum Beutel suchen? Ja, ja, ich würd sagen, weißt du was, nächsten Samstag? Ja, nächsten Samstag war eine gute Zeit, vielleicht auch um 12. Also habt ihr eine Woche. Ja, hast eine Woche Zeit, also ja, das kann schon hinhauen. Ja. Ja, genau, am Samstag machen wir das ja so, oder? Genau, machen wir das ja so. Kommen wir am Samstag wieder. Dann wir wieder live am Samstag. Und dann schauen wir vorher, was da so für Fotobeutel sind. Hoffentlich ein Haufen, bitteschön. Wäre. Ihr müsst aber euch bewusst sein, dass die Fotobeutel online zum Sehen sind. Ja. Also wir haben da keine Garantie drauf, dass da irgend, ihr wisst schon. Naja, in dem Moment, wo du was auf der blauen Wunderwelt postest, ist das öffentlich so. Ja, und auch auf der anderen Wunderwelt. Auf der, was hat die für Farbe? Bunt. Bunten, bunten Welt, ja. Gell, also das müsst ihr schon. Ganz genau. Da, ja, das sagen wir jetzt einfach so. Ja, müssen wir. Weil man muss auf so viel aufpassen. So. Ja, es ist so, gell? Ja, leider. Ja. Aber jetzt, bevor wir nur noch einen Schmarrn daher reden. Wie immer. Gar nicht wahr. Ah jo, ah jo. Meistens schon. Essen wir jetzt dann noch ein bisschen eine kleine Brezen. Große, eine schöne Wiesenbrezen. Also, ja, mei, fast Wiesenbrezen. Wir bemühen uns. Wir schauen, dass wir uns das gute Gefühl daherbringen. Es fehlt eigentlich nur noch die Blasmusik. Nein, jetzt hab ich Trompeten nicht dabei, sonst hätte ich was gespielt. Also nächsten Samstag gibt's ein Trompetensolo. Okay. Von der Marianne und der Elfriede. Nein, nur von der Elfriede, gell? Ja, aber weil die Marianne, die bläst nicht so gern auf der Trompeten, die nimmt lieber Triangel. Na ja, genau. Ja. Die kann ich, perfekt. Ich versprechen kann ich nix, dass es schön ist. Also garantiert ist es nicht schön. Aber wir sind dann schön. Ja, das immer. Und Trompeten ist lila, die ist auch schön. Ja, die ist sowieso schön. Das ist das Schönste an dem Ganzen. Schon schön. Ja, im Koffer ist am schönsten. Ja. Gut, also sucht das Foto, wir freuen uns und wünschen nicht schöne, also. Ja, auf eine schöne Wiesn. Na, wie sagt er immer, auf eine friedliche Wiesn. Auf Hashtag Chorwiesn 2020, gell? Wiesn aus. Ja. 2020. Das is schon sehr traurig. Ja. Ich mag jetzt aber net weinen, weil Na, dän mer net weinen. Na. Aber mir haben genug. Ja. Alles klar. Na, dann wünschen mer eich en schönen Samstag. Is heit Samstag? Ja, ich glaub, ich bin aber so durcheinander. Genau. Und dann sehen mer uns demnächst, gell? Also, sucht eure Fotos, postet fleißig. Servus, pfiat eich. Jetzt müssen wir noch schnell aufstehen, ganz elegant. Ganz galant, gell? Und unsere Handys ausmachen. So. Warte, ich zeig noch mal schnell. Ja, zeig's noch mal. Das kennst du gewinnen, gell? Gescheite Brezen da. Die wird zumindest nie hart. Richtig. Also, pfiat eich. Wo geht denn das jetzt wieder aus?